So, wir sind soweit. Jetzt fällt gerade noch die Idee. Kamera, weißt du, wo nachher kommt? Ja. Weißt du überhaupt, wenn er kommt, Kamera? Die Kamera, die redet nicht mit mir, die redet bloß mit ihm. Da bin ich, Oliver Christian. Ah, Wie geht's dir denn? Dede, wie geht's? Geht's gut? Das Ja, machen man muss aufpassen, gell? Ja, beim Covid, gell, Achtung, ganz gut. Achtung. Ja, wie geht's denn, die Telegigler? Hab ich schon lange nicht mehr gesehen, du. Ja, wenn man bei dir den Hahn aufmacht, dann schläft sofort wieder. Sag mal, Christian, tu n'as pas changé. Non, mais Es ça ist immer va. noch so schön blöd avec elle. Bist du in Form heute? Wunderbar. Ich also, Wenn man sagt in Französisch, je le pète le feu, gell. es erwartet etwas auf dich da hinten. Ich hab's gehört, ja. Also dann, Musik geht los. Hoppla, da geht's los. Güter, 10 Jahre und da sind wir schon da und du bist schon changiert, also du wechselst vom Kostüm in 10 Sekunden, das ist unglaublich, gell? Das ist aber deine Spezialität. Ja, ich tu mich gern umziehen, weißt du. Ich hab das gern. Wir feiern deine 10 Jahre Güter-Sendung und zur gleichen Zeit feiern wir auch deinen Abschied. Also es ist auch ein Güter-Abschied. Und für diesen Abschied gut zu feiern haben wir ein paar Gäste eingeladen. Wir haben schon mal die erste Serie mit uns im Studio, mit Sylvain Honoré. Das ist die Sandkiste von der Robert Sau. Und mit dem Marc Eberlin. Marc Eberlin, évidemment, l'Auberge de Lille. Marc, der ist eigentlich der Parrain von der Sendung. Ganz genau, das ist mein Parrain. Der hat mir schon einmal so angerufen. Ja, Marc, ich hab ein Problem, wo könnte ich auch nicht gehen mit der Sendung? Ich habe mir so viel Lied gesagt, geh mal da hin, geh mal dort hin. Und da habe ich die Sendungen dann gemacht. Ne? Und der Marc hat mir auch viel geholfen manchmal, wenn ich, quand j'avais un coup de moins bien und so. Das ist immer sehr wichtig. Die Sendung ist aufgenommen worden während 10 Jahren. 215 Numeros sind rausgegangen. Du hast auch regelmäßig als wiederholt Wir haben eine Rediffusion gemacht, ja, ganz genau. Ja, ja. Sylvain Honoré in der Robert Sau. Nachher haben wir uns gesagt von der Sendung. Das erste Wort, wir kommen alle aus dem Confinement. Wie ist das umgegangen für dich? Also ziemlich gut. Wir haben gemacht, was wir können. Wir haben geschafft Travaux trotzdem? gemacht und nachher haben wir Remporté gemacht. Emporté. So schnell wie möglich. Haben alle lange überlegt, ob es mal oder nicht? Wir haben es nicht lange überlegt. Und so wie sie geschmeckt haben, dass der Flammenkuchen wieder schmeckt, im Karte ist es wieder losgegangen, zum guten Glück. Und wie ist es denn in Ilheiser, Marc? Bei uns ist es gut herumgegangen. Und Sabrina Keller, die Frau von Marc, hat Isabelle angerufen, meine Frau, und hat gesagt, mit einer Assoziation möchte ich etwas machen. Nun haben wir so 1200 Assa und so kleine Casse-Croûte gemacht für die Infirmiere, Colmar, Melusa, Sirenz und Rexa, glaube ich. Der Gedanke ist, dass sie das mit heimnehmen, dass wenn sie heimkommen, brauchst du nicht Ja, kochen, nur weil sie alle dass ihre sie Stunden das gemacht gerne haben. heimnehmen. Und ist gerade in der Ofen oder in der Mikroonde, was sie geofen haben. Und nun haben sie aber auch Masse daheim gehabt. Nachher empfangen wir 2 andere Gäste noch. Natürlich mit dem Konfirmand müssen wir aufpassen, 1,50 Meter können nicht alle aufs Maul Das kann man verstehen, ja. Wir haben auch ein paar Überraschungen, aber die verrate ich jetzt noch nicht. Mach mich nicht zielen, gell, Christian? Mach mich nicht Wir werden zielen. sehen, wie es kommt. Jetzt wollen wir das erste Mal gehen wir, auf Ilheiser. Es ist der Parrain. das Ist es die ganz erste Sendung? Das ist eine von der ersten Sendungen. Eine von den ersten Sendungen. ja, Ja, du bist zweimal durch, bist 2010 durch. Ja, ich habe nicht so viel angehen. Und dann ist er im Jänner gekommen, 2017. Wir sind uns so von der zweiten Sendung im Jänner 2017. Nachher reden wir davon. Ist so. Et on fait marcher. Je peux gar nicht lesen. Une salade de tripes, un foie gras, un turbo sans algues, sauce à part. Voilà, André, das ist meine Koch hier. Wow, das ist groß. Und Groß, voilà, im voller Service. Wenn's rummelt und blitzt in der Sterneküche, marschieren die Kasserollen still vorne wie Regimentssoldaten und dämpfen vor Freude. Da mögst dich kennen, beuge die Teller auf mit viel Respekt und viel Geschmack. Lieber Chef, tu viens de quel endroit? Du sud tibétain, je viens du Tibet et du Burundi en Inde. Comment tu dis au Tibet bon appétit et Goethe? Shalani Onango. Samuel, herkomt u komt schon Mehl, so der Weg. Ja. Von wo kommst du? Vom Ost. Ostdüsen, mit Ja, sagen? Ostdüsen. Ah ja? Haben wir mal die Probe gefilmt, nein? Ja. Was, hast du doch gesagt, wie der Probe wieder geheißen hat? Stadt Wockes. André, Samuel macht sich eine ganze Geschichte Geschichte. von der Familie.
Da ist der Papa, der Onkel, das Daniel und ich. Da zum Beispiel ist das erste Mal, als ich den Bocuse getroffen habe, im Jumelage. Ja. Da hat er Fosse Beaujolais im ganzen Dorf geschenkt. Da in der Brigade, wo ist die Bild, da ist ein kleiner Koch, da ist der Jean-Georges von Gerichten, wo der Lehrling war beim Papa. Ja. Und wo jetzt in New York ist und in der ganzen Welt. Und dort einmal, was ist da? Das ist Sylvie Vartan. Ja. Und ich schon. Und du strahlst, wie so. Ja, da habe ich gestrahlt. Ja. Und sie ist vor 2-3 Jahren da gekommen und haben das Foto. Und sagen wir, unsere Kamera macht durch die ganze Welt hierher kommen bei dir essen. Man kann nicht ganz Welt, aber viel Paris haben die Leute gekommen, ja. Gerade die auf dem Mond sind da gesehen? Ja, der Pilot von Challenger ist da gesehen. Die ganze Welt ist zu Serverles gekommen, auf viel Häuser. Und der André Müller, die Familie ist sehr wichtig für uns. Gell, Marc? Ja. Ich sage immer, L'Auberge de Lille in Elysre, sie haben immer noch 3 Sterne, 2 von Michelin und einer vom ganzen Elsass. Denn das darf man nicht vergessen und es stehen alle hinter uns. Merci vielmals. So wie ist das, wenn man in der Küche bis Serverles kann filmen? Ja, das ist wie so Ameisenest. Da geht alles schnell, die arbeiten alle Hand in Hand und da kann man nur, Leute machen alles an, das ist unmöglich. Kannst du nicht proben, nicht? Du filmst, wie es kommt? Ja, ja, bien sûr, mais il faut pas machen, die sind frisch. Das ist ganz interessant gewesen, was man da alles gelebt hat. Proben ihr überhaupt alles oder ist das Prinzip? Nein, wir haben alles am Motor Saturn ist Schluss gegangen. Ja, wir haben nicht viel geprobt, gell, Marc? Wir haben immer alles so, direkt alles in einen Schutt. Marc hat auch immer schon viel Television in ihrer Küche. Wie ist es, wenn der DD kommt? Ist es wie alle anderen? Es ist viel einfacher. Wir kennen uns schon lange und es ist viel einfacher, viel bequemer, es ist weniger Stress. Man redet auch Elsässisch, gell? Und man redet Elsässisch, wird der Schnabel nicht selber. Also, du redest nicht so wie wir Elsässisch, dann redet vom Oberland und wir sind vom Unterland. Verstehst du mich aber? Wenn ich die Diktion nehmen manchmal. Ja, wir sind jetzt mal ein Departement, wir müssen uns daran gewöhnen. Ja, das stimmt, ja. Ja. Also, jetzt haben wir auch vorgenommen, dass jeder von unseren Gästen ein kleines Objekt mitbringt, was symbolisch ist. Marc? Voilà, aus der Time Coraca schenke ich dir eins von meinen Westen. Und mit dem Logo vom Collège Culinaire de France. Wow, vielmals. Kannst du sagen, der Times ist umhaumfasst, nämlich gewesen. Und ein Schurz. Das ist ja anständig an. Anständiger Schurz. Wow. Voilà. Weißt du, dass das mein Lieblingsfach bist? Ja, aber das ist einfach von der Sendung. Voilà. Ein Schurz. Schön, Marc, vielmals merci. Ja. Die kochst viel Darm. Ja, ich koche auch ein bisschen Darm. Ja. Das geht aber nie mehr frassen. Nüdle und Reis, weißt du? Mir gefällt als auf Leute in der Sendung, das werden wir auch sehen, wie ist manchmal unsere gewöhnliche Sachen, die passieren. So zum Beispiel die Situation, es ist nicht weit von Molkirch, bis bei der Familie gesehen von der Fischitl. Ja, die geht, ja. Das sehen wir zuerst. Wie machst du das? Sag mal, wie machst du das? Okay. Mal. Das soll heißen, wenn du rüfst, ne? Ja, und du kommst für das an, was läuft. Was läuft? Ja, manchmal kommt er jetzt. Ja, wir probieren es noch ein bisschen. Ne? Ist das Schwerste, aber? Das ist 40 Jahre, wie ich probiere. Juhu. Ich krieg's nicht an. Ein guter Koch kriegt's an. Nicht schlecht. Nicht schlecht. Wir haben uns gewartet und er ist gekommen, der Hirsch. Und mir ist es geweiht, hast du gesehen. Und jetzt gehen wir schlafen, Kamera. Hoppla, es geht wieder. Ja, der Hirsch ist nicht gekommen, die Dinge. Ist der Dede nicht gekommen? Das klappt nicht immer. Ich habe halt so doofe Sachen gemacht, aber das ist immer interessant gewesen, nicht? Aber der Pierre Schmidt ist Champion de France du Bram du Cerf. Bram du Cerf, Achtung, der hat noch alles gerufen, aber ist nicht gekommen, gell? Hast du schon einmal eine Hirschscherenbrille, Sylvain? Das macht Angst. Du gehst sofort los. Nein, die soll kommen. Also Hirschkühl, so schön sagt. Ja, aber der Hirsch ist kein Lausch, gell? Da kommt nicht mehr drüber zu. Es ist jetzt Zeit. Es ist jetzt Zeit, Marc. Jästler, Marc, oder nicht? Nein, Bäckerei. Aber wild wird serviert. Ja, wild servieren wir. Man kann es essen, ohne dass man es schießen. Ganz genau, ja.
Jetzt haben wir einen anderen Auszug, nämlich wir haben uns natürlich gefreut, du reist gern. Ja, in den ja. letzten Jahren bist viel Frucht. Man kann nicht alle heute Morgen kommen, also mit dem Covid gibt es keine Flyer überall. Es gibt, ja. Haben wir ein paar Selfie. Gleich entdecken wir ein Selfie von Antoine Jung aus Bayern. Ah, von Bayern. Bonjour André, da ist Bayern, der Elsassbäcker in Schönberg. André, ich muss immer wieder an die schöne Sendung danken, wie wir da gewann sind mit der Emission Güter, wie wir mit dem Velo durch das schöne Bayernland gefahren sind. Ist doch wunderschön geworden, die Sendung, oder André? Und jetzt, André, jetzt kommt bald die Retraite. André, ich wünsche dir alles Liebe und alles Gute. Bleib gesund und bis bald einmal wieder. Redet er jetzt Elsässisch mit einem leichten bayerischen Akzent oder ist der Bayer, der sich... Nein, er redet mit dem leichten Akzent von Bayern. Ja, ja. Denn er ist jetzt dort schon so lange Jahre, ein großes Betrieb und der macht ganz schöne Sachen, der Mann. Ne? Wie bist du zu dem gekommen? Wie hast du Ja, dem ich hab mal mit jemandem geredet, ich hab so will nach Bayern fahren mal und gesagt, da ist einer, wie vom Elsass kommt und der ist ganz narrisch mit einem Velo und so weiter. Der macht Leute alle Tour de France, macht Tour d'Alsace und so weiter. Und dann habe ich ihn angerufen, der hat bald gekillt, wie er angerufen hat, denn er hat unsere Sendung gekannt, nicht? Er hat auch von Gehörer reden und dann sind wir da angezudelt und ja, das ist wunderbar gewesen, was er mit dem Mann gemacht hat. Nicht? Bayern, das ist doch etwas, was dir gefällt, Sylvain. Wir sagen uns du, gell? Wir kennen uns gut. Wir wohnen im selben Viertel. Haben wir schon mal miteinander geschlafen? Nein, nicht. Südfänischerweise nicht. Das ist ein Witz. Sylvain, ja, sie macht viel Witz. Und Bayern, ist das etwas, was dir gefällt? Bayern? Ja. Ja, warum nicht? Ja. Jetzt ist es baff, gell? Wir haben es nämlich von Bayern geredet. Ja. So, ich gedacht, vielleicht hast du eine kleine... Nicht nein, unbedingt, Nicht unbedingt, no, nein. no. Das Badische Land, Kehl eventuell. Ja, wieso Pfeffenburg? Marc ist auch viel gereist. Ja. Viel gereist. Aber in Bayern auch. Bayern auch, ja. Vor allem, wir haben dort einen Skieler vom Babaket, der Eckhard Witzigmann. Gerade habe ich wo wollen einer sagen, wie er der heisst. Der beste Koch der Welt Der Witzigmann, ist, ja. aber jetzt noch ist. Ich gehe dort nächste Woche an seinem 80. Geburtstag. Und der Eckhard und der Hans Haas im Tantris in Munich hat auch bei uns geschafft. Wir haben viel Koch von Bayern gehabt. Das ist eben das Wunderbare in ihrem Beruf. Nicht? Die ganzen großen Chefs, die kennen sich irgendwie, weil einer beim anderen gelehrt hat. Man schickt auch die Kinder von zu den anderen. Nicht? Ja, wir haben schon die dritte Generation, ja. die bei uns geschafft hat. Ja, das macht das also, weil er ist bekannt auf der ganzen Welt. Jetzt gehen wir zum Sylvain. Sylvain Honoré, das ist also die Sandkiste in der Robertsau. Das kennen es nicht alle. Es ist die beste Flammeküche, wenn ich dir sage, wie es gibt. ja, es gibt auch nicht nur Flammenküche. Es ist eine einfache Wirtschaft, aber es ist eine einfache Wirtschaft mit Stil. Nicht? Und es ist ihr Stil. Und sie ist aber nicht in der Sandkiste empfangen, wie wir sehen wären. Nein, wo aber sehen? Wo sehen, wo? auf der Orangerie. Mensch, Meier, da kommt zu unserer Sylvain von der Sandkiste. Schau mal da, die hätten ihr Auto, du. Oh, wow. Salut, Madame. Salut André von Goethe, oder die Goethe André. Das ist wie Wäsche, klar, mal da geht die auf. Bonjour, Maïdel. Bonjour, Père, ich spreche aber pas schön. Wie geht's dir, Sylvain? Super. Das macht mir auch viel Plaisir. Du hast die Kamera von unserem Goethe, siehst du? Salut, zusammen. Oh, sag mal, du hast mir einen Chorisch. Ah ja, ich weiß noch nicht. Der ist wunderbar. Weißt du, noch mal etwas drauf sitzt da ein schönes Herz. Oh, ein kleines Herz da. Sag mal, wie hast du denn, kann man den Motor einmal sehen von deinem Auto? Komm mal Also, daher. Aston Martin, Vintage, wenn es belegt, gell? Oh, wow, das ist ein 8-Zylinder dann. Das ist ein 8-Cylinder, 385 Chevaux. Da ist Lavi, der Bütti gerade der Schlüssel macht, das kann ich doch garantieren, gell? Oh, und bist du ganz begeistert so mit diesem Auto? Schrecklich. Ja, ja. Der corps, même l'odeur de l'essence, j'adore l'odeur de l'essence. Ja. Pour moi, c'est comme un Chanel. Oh, Tegel, Parfum. So, mit dem Dusselier machen wir jetzt Kommissionen. Und du darfst meine Schwarzkatze mitgehen. Weil der machen die natürlich. Wow. Hoppla, der erste Gang rein, ist die Bremse offen. Salut miteinander. Hoppla, ich hab meinen Schüllöffel. Es geht los. Für uns, da brauchst du einen Schüllöffel. Vor unserem Auto, okay. Komm, Schmiesel. Mit dem gefetzten Maurice. Ah, bonjour Maurice. Salut Sylvain. Salut Maurice. Bonjour Maurice. Salut, wie geht's? Sag mal, Maurice, hast du noch Leuch?
Maar gewoon nog leuk. Gaan er nog leuk? Vom Leusje, maar gewoon Ich habe noch Leute. Weißt du, wie der Leisch anfängt? Gar nicht. An der Wurzel. Da bringe ich den Leute, Mädel. Also, vier das Schäne. Leisch. Was brauchen wir noch? Dann Und zusammen. dann brauchen wir Rachtäpfel. Die brauchst du nicht schälen, die kannst du bald mit dem Tümer machen. Ist wahr? Ach so, heißt man die Sind's so? neue? Sind die, da Ah, wollte sind ich schon neue. Du machst gerne Pläne, gell, Ah Mädel? ja, sowieso. Das gehört auch dazu, ja. Zaller hat gesagt, planen wir sind bei einer Liste, sonst geht keiner mit. Prima. Maurice, was bin ich doch schuldig? 16 € für dich. Hast du Minz mitgenommen? Aha. Hast du ein Portemonnaie? Ich habe ein Sekret. Oh, das ist Alles am auf Herz. dem Herz. Im Brusthalter, wie Ah ja, sowieso. Was macht's? 14. So, lang, brauchst du voilà. 20 Jahre alt, ja. Ich bin freigegangen wie heute. Und wieder an den Selbstplatz. Sowieso. Oh, Da kommt mir fertig. keiner trauen. Merci vielmals, Ich sage dir Maurice. merci. Ja, mit dem Koffer vor im Brusthalter bringt er es so raus, Sinn macht Sinn, gell? Ja, du hast gar kein Sowieso. Portemonnaie dann. Hast du kein Portemonnaie? Nee. Ach, Aber im Restaurant gibt es das Rüstgeld nicht so, gell? kann nicht immer. Sie bezahlen alle mit Karten Kann momentan. nicht immer, ja, das ist halt ein Problem. Also da sieht man auch, dass es ist natürlich eine Küchensendung sind. Es wäre ein Rezept gezeigt, aber es geht wieder das nur das Rezept nicht. Es ist nicht nur das Rezept, es ist ein bisschen das Alibi, was zu den Leuten gehen. Es ist mehr zu den Leuten sehen, an was sie denken, was sind ihre Träume und so weiter. Das habe ich alles wissen. So. Das haben wir alles so in diesen Bilderkasten gemacht. Nicht? Und es ist alles so verstickelt aufgenommen und jetzt haben wir montiert. Das ist alles so. Erst sind wir zu den Leuten gegangen, von mit ihnen sprechen, aber wir haben am Telefon gehabt, von Leuten, was ich ein kleines Szenario kann schreiben. Aber mit der Sylvain, wie man merkt, das ist einfach gewesen. Das ist ganz schnell aufgeschrieben worden, haben wir gedreht, Motor Saturn und so ist es vorgegangen. Da sind wir hier hergekommen in unser Geschäft und haben dann die Montage Die Montage gemacht. Da reden wir noch eher drüber mit der Mannschaft, denn es ist auch wichtig, man macht keine Television allein. Nicht? Allein, das geht nicht. Man braucht Momentan gibt es, was allein machen, Ja, aber das ist man aber nicht sieht auch, was selber. es gibt. Gell? Das ist wie die Kocherei, nicht? Wenn Ja. du alles in den Mikroonde machst und machst auf dem Zeug. Das ist nicht mehr selber, nicht? Jetzt kann es auch vorkommen, dass du Leute antreffst, die dich überraschen oder die dir Sachen machen, die du eigentlich nicht vorgesehen hast. Ah, das ist auch vorgekommen, ja. Ja. Das weiß ich nicht mehr so, was... Im kurzen Moment sehen wir etwas ganz Spezielles. Zuerst aber das Objekt von der Sylvain. Was hat sie denn da Ich habe doch ein mitgebracht? Souvenir mitgebracht. Oh, verdammt! Ja, wie es zusammengelegt ist, habe ich gemeint, das ist so ein Gäbel, weißt du? Ja, Das geht meiner Frau nicht. Das möchte ich noch arrangieren mit. Mit Brillanten. Und das Vielmals Portemonnaie, merci. das behalte ich aber da. Ah, das ist falsch, ja. Das ist nämlich ein Souvenir familial. Ah, das ist ganz recht. Das musst du behalten, wenn es von der Familie Das ist kommt. wichtiger. Ganz genau, ja. Jetzt machen wir Abstecher auf Zaveren und Zaveren? dort gibt es Schallkerisch. Und mit einem Schallkerisch haben sie sogar ein schallkerisches Rennen gemacht. Ganz genau, ja, das sind weiß ich noch. das schallkerische Rennen. Und aber da, und einmal im Jahr gibt es da ein Spezial. Feststein, Zavern, was ist das? Das ist ein Schallkorisch-Fest. Und am Sonntag gibt es Schallkorisch-Rennen. Rennen, wollen wir ab mit? Hopp, komm, Gut, wollen es wir geht rennen. los! Komm da, geht's los! Oh, was meinst du, Chef? Schön gewesen, ne? Was machen wir jetzt? Man hat Cuisine. Schallkerische Rennen, das ist in Zaveren gesehen. In Sauerei gesehen, ja, aber der macht es verstanden. Das hat es ganz anders. Bei dir ist kein Schalschkarisch, gell? Ein Stoßkarisch, siehst Und im Sonnengai ist vorne auch mein Stoß. du? Ja. Vorne am Stoß. Ja, Sie müssen es genau erklären, dass Sie verstehen, um was es geht. Was gell? es ist, ja. draußen. Im Fall, dass er nicht sitzen weiß. Ja. Und wie bist du zu dem Schallkerisch gekommen? Ja, Weißt du noch? wenn du in Sauerei durch eine Reportage machst, einen Bericht Kommst du machst, automatisch zum Kuchen? forcément kommst du doch dann mit der Schallkarisch. Dann wollen wir schauen, wie wir sie das fabrizieren, wie verkaufen sie das und wie sie das machen. Und weißt du was? Sie haben sogar einen Schallkarisch gemacht, haben wir einer geschenkt, wie dasselbe Farbe wie mein Velo. Ein Grenz, Ein Grenz. wie mein Arbeitersgarten ist in der Oberzau. Gerade, du redest vom Garten, machen wir einen Sprung in den Garten. Ah, in du der bist auch Oberzau, dort gewesen? da macht sie nicht mehr gesehen. Yes, das mache ich, ja. Die im Garten. Ja, was ist denn da los? Sind alles noch da? Ja, wo man poursuivi, du, ich glaub's nicht. Da bin ich noch in meinem Garten, ich mach da ein Nägerle da. Aber jetzt muss ich arbeiten gehen, schon schwer verhandelt. Von meiner Frau, oh, ich chasse dans le dos, du. Oh, verdammt, du. Oh je, rum, du. So, Säner.
Ungrüt hat man immer im Garten, gell? Hast du gesehen, Kamera, das ist jetzt der Garten von meiner Frau, nicht? Und meine Frau, man sieht sie nicht, das ist wie im Columbo, zählemals nicht. Die Frau sieht man nicht. Und was darf ich machen in meinem Garten? Das Ungrüt rausreißen, schon da alle la Tische drin, ramener die Tische, das ist alles, was ich darf da machen. Und André, Ja, schau, Kopf. was hast du gelernt mit der Küchenchef? Hat er gesagt, wie das schön Elsässisch reden hat. 11 Jahre haben wir geschafft miteinander, nicht? Das ist doch mal, dass es so gut reden. Schau mal, Kamera, so ein Beispiel hier, das habe ich gelernt. Siehst du, das sind jetzt der Courgette, Löi, mit den Blumen. Das müssen wir jetzt gut waschen. Machen sie ein bisschen heißes Öl, heißes Kraut und dann spritzelt es ein bisschen, nicht? Und dann kann man das so essen. Das ist ein Genuss, gerade ein bisschen Salz drin machen. Und das kann man dann so essen. Ja, und das ist wunderbar, wenn ich das sage. Coupé, Kamera! Und gesehen, der Schalkorisch ist selbstfach wie mein Velo, nicht? Das ist so grün, Couleur Salade. Und das ist ein schöner Souvenir von Haubach, die wir seltenmals à la Brouette de Saverne. Hey André, Ja, was c'est ich pour- meine? c'est pour quand le déambulateur vert? Das ist frisch, das Wiesel, das ist mein Kopf, den ich gesehen. Das stupft ganz, jetzt habe ich die Nase voll, jetzt gebe ich heim. Hopp, komm. Au revoir André! Salut, Meidl! Also Schalkorisch, grün, Couleur Salade. Bon, der Salat ist ein bisschen abgeschossen mit dem Grill. Ja, das stimmt, ja. Tut mir leid. Da haben wir gerade Emmanuel Gambet gesehen. Mit dem analogen Kopf. Wie lange mein analogen Kopf habe ich lang gedreht, weil 7 oder 8 Jahre miteinander. Das ist ein bisschen meiner Kommandatur gewesen, weißt du? Aha. Hat immer Ja, alles- manchmal muss man dich ein Es hat- bisschen... Ja, man muss ein bisschen, das hat ein bisschen das gemacht, nicht? Und jetzt als Leute, meiner Schlupfen immer da, das Schlupfen immer gerade ist und so weiter. Das ist ein gefitzt Miesel, wenn ich das sage. Und drumherum ist eine ganze Mannschaft gewesen, also es sind nicht immer dasselbe. Nein, es sind nicht immer öfters dasselbe gewesen. Ich hab ein Schlabberl gehabt, wie dann der Ton gemacht hat. Ich habe ein Lembe, das geht, wie man dann das Licht gemacht hat. Und da habe ich einer den Schneebui, wie dort ist, wie man gerade sieht in der Tele, der ist von Zauberer. Und wenn er auf dem Erik rumspalädelt, sagen die Leute alle so, ja, wie geht's dir denn, du Lembe, das siehst du? Ja, denn du hast sie auch immer wieder in Sendung in Ich habe sie wieder mitgemacht. Ich bin nicht allein gewesen, ich habe sie immer wieder mit mir an. Und jetzt, wenn ich Ränder bin, sind sie jetzt da in meinem Herz. Habe ich sie alle immer noch mitgemacht. Nicht? Also praktisch hat man deine ganze Mannschaft ständig immer da oder der gesehen. Eine Person hat man nie gesehen. Das Das ist nämlich die Monteuse. Das ist meine Monteuse, das ist meine Sophie Bock. Ja. Das ist immer da oben gewesen, im Saal und da haben wir uns immer gut verstanden. Das ist ein nettes Miesel auch. Und das ist dann das kleine Kind von Camille Claus, c'est la petite fille de Camille Claus, Ah, ja. der ganz berühmte Maler. Ja, ja. Und weil wir sie nicht gesehen haben, dafür sehen wir sie jetzt. Jo, Sophie Bock. Gute Sonntagmorgen, ihr liebe Telekickler. Gute Sonntagmorgen, ihr liebe Telekickler oder Teleschmüser. Jo, Sophie, qu'est-ce qui t'arrive? Caméra, regarde, c'est tout ce qui me reste de lui. Schmeckt nur Leuch. Polendl, wir sind hier am Polenparis. Und der Polenparis und die... Ja, natürlich, die ganzen Berufe sind sehr wichtig, für dass die Sendung funktioniert. Wenn sie alle kommen, also so, wie viele ist die Mannschaft, wenn wir komplett sind? Wir sind 4 Personen. Wir sind 4 Personen, ich bin als der 10. Das Ja, du- ist schon kompliziert. Ja, du hast eine andere Mit dem Mannschaft. Covid kennen wir nämlich Nein, nicht, nein, man das braucht geht zu viel Platz. Aber zu viert, wie ist es, wenn er so kommt mit seinen 4 Leuten? Das ist gefitzt. Ja. Alles riedert, alles lottelt, alles will nur wohl. Das ist super, no, das ist Sind gefitzt. sie Häfli? Ja, Das ist ist wichtig. super. Die haben eine Ambiance gebracht, einer hat gelacht, da haben wir eins getrunken miteinander. Kaffee natürlich. Nein, wir haben ein Bier getrunken bei dir. Mit Moderation. Gutes Bier. Verrotet alles. Und das ist gefitzt. Ils ont ce don de te mettre à l'aise. Das ist Ja, wichtig. weißt du, wenn wir also so weggegangen sind von diesen ist Leuten, wichtig, ist man als manchmal traurig gewesen, dann machen wir als 5 Tage, sind noch bei daheim gewesen. Ja, ja, weißt, wenn du natürlich. schon lang bleibst, sind das schöne Momente. Und dann, wenn du heim gehst, riechst du auch nicht, bist du manchmal traurig. Und wenn du heim kommst, ist es nämlich selber nicht. Wenn aber jetzt auf Elisa kommen, ist es natürlich schon ein bisschen anders. Nicht? Es ist ein 3-Sterne-Lokal, da muss man aufpassen. Das ist nämlich Das ist nämlich anständig sein, nicht? einmal auch Aber ein das, Nämlich. das Anständige geht schnell weg. Nicht? Das ist eben das Wunderbare bei Ihnen in Elisa, das ist, dass sie alle so empfangen, wie wenn sie zu der Familie gehören. Eigentlich nicht, Ja, trotz das der haben wir ganzen... sehr Familienhaus und die Leute spüren es, was sie kommen gerne und sie müssen sich wohlfühlen. Also Weißt bei du, uns Christian, und wie man bei Max sehen, er hat hinter seiner Kiste so ein Büro wie die ganze Prinz gegessen haben. Und da haben wir unsere Kantine gegeben. Ja, du Und hast jetzt die kommen wir gegessen. auf jeden Fall, was will denn jetzt? Ich sage, ja, Marc, machen wir Salat oder was? Du schmeckst doch nicht, was ich da mache. Da haben wir also Hochmark gebraucht. Und da mit Pilze und der andere kommen wir mit einem guten Glas Wein. Wir haben da Momente gehabt, das kann man nie vergessen, was wir bei ihm erlebt haben. Du changierst immer von Garderobe, von Outfit, wie man so schön sagt auf Elsässisch, gell, Sylvain, habe ich es richtig gesagt?
Post es an, je nach den Gästen, oder ist es, wie es da gerade kommt? Nein, das ist wie immer kommt, weißt, wenn ich als manchmal mal aufstelle, ich mir mal meine Käste auf, ich habe so viele Kleider, das kommt ein bisschen von meiner Mama-Zeit. Meine Mama ist als Modenäherin gewesen. Voilà. Ich bin der einzige Böe von der Familie, wie sich so anzieht. Die anderen sind, ich mit dem blöden Chef, nicht? Das blöd, ja. Und ich bin ganz anders angezogen. Aber weil das hat mir gefallen, das ist ja so, ich bin es so, nicht? Silvani, findest du, wenn er so kommt, so angezogen? Er hat gern Farbe, du auch. Bei dem verstehen wir uns gut. Hat er da nichts geklaut? No, das kann er niemals Foulard machen. oder etwas? Niemals kann er das machen. Jetzt entdecken wir seine Garderobe, denn das ist das natürlich Neue. nichts Hat er Spezielles. das auch gefilmt? Wir sind heim gewesen, Nein. mit dir selber. Meine Unterhose auch? Nein. Das kann ich jetzt nicht sagen. Dédé ist sa Garderobe. Dann tue ich noch ein bisschen für die Konfitüre ein bisschen Zucker und setze auch ein bisschen Zitrone und so viele Funde und so wieder. Ja. Oh, das wird nicht einfach. Ja, was machen denn ihr da mit der Kamera da? Kamera, ihr seid doch bei mir daheim da. Ich bin noch im Morio gar nicht angezogen, du. Oui, mais tu nous as manqué, André, ça fait longtemps qu'on t'a pas vu. Ja, ich habe mir auch gefällt, wir haben mit der Virus gehabt, der Covid und so weiter. Und da will ich gerade Konfitüre machen, Framboise. Ich gesehen, mit mir wieder Morio, nicht? Aber jetzt will ich schnell duschen gehen, mich ein bisschen rasieren, proper machen. Denn meine Mama hat immer gesagt, ich muss proper sein, Junge, in der Tele. Hopp, mal jetzt da zu. Jetzt auch mal wieder gehen. Hopp, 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 hopp. Mon Dédé, que tu es beau. Das ist normal, ich hab die Hose dran, Schlipfeles, Hädele. Siehst du? Oh, le nœud papillon, j'adore. Ja, ich habe eine Hüfe so, weißt du, ich habe ganz viel, wenn der Witz sagt, ich habe sie drin Oh, oui, oui, Schlafzimmer. oui. Komm mit. Also, wenn man das weiß, das ist exzeptionell, gell? Das sage ich, nee. Das sind meine ganzen Schlipfe und Kleider. Schau mal, jetzt machen wir die auf. Langsam. Das ist nicht gut organisiert, gell? Das sind meine ganzen Schlipfe, schau mal da an. Das habe ich angehört mit der Madame Loiseau in Saulieu. Das mit der Madame Dubs, weißt du, von Ilhäusern. Und die habe ich alle angehört, wie sie schön sind. Einer schöner wie der andere. Nicht? Oh là là, et tous ces gilets. Ja, das sind meine ganzen Et ces Kleidungen. chemises. Die Kleidungen, das. Und das, weißt du, Kamerad, das tue ich selber beilen. Meine Frau macht das nicht. Das mache ich alles selber. Schau mal da, ne? Und dann habe ich auch ganz schöne Schuhe. Und jetzt nehme ich die mit, meine Schuhe zeigen. Komm, hopp, Kamerad, komm mit. Die sind schön gesehen, Schlipfel haben wir auch gesehen. Heute bist du gekommen ohne Schlipfel. Ich bin ohne Koviar, ich habe gemütlich sein. Hättest du gemütlich wollen sein. Ja, ist ja anders, das ist ja anders für ein Plateau nicht. Wir empfangen zwei andere Ja, Gäste mit der das- Christine Spieser das erste Mal. Unsere Metzgerfrau oder Metzgerin. Ja. Das hat man fast sagen. Nicht? ja, Sind sie Jetzt sind eine schöne Brille, schau mal die Mit rote seiner schönen Brille. roten Brille. Und der Pierre Veller, der kommt uns von Morschbronn. Der heißt mal Petrus. Weißt du, warum er Petrus? Parce qu'il pétille comme le bon vin, comme le Petrus. Pierre, hat er auch so viele Schlipfel wie er? Oder? Fast. Aber ich möchte gerne. Ich habe gefreut, ob ich auch noch kann hören. Jetzt Schenk dir an, wenn ja. ich wieder komme, wenn ich das sage. Christine, ich habe etwas Gemeinsames. Ich habe gerne so starke Farbe, also rote Brille. Das ist etwas, wo... Ja. Nicht, ich bin nicht bleich neben ihm. Nee, normal. Also, bleich doch ein bisschen nicht. Wir haben uns einfach ganz schön verstanden Ja, und schön amüsiert. Nicht? Ja, wir haben uns schön Das ist schön gewesen. Und alle Leute auf Amerika kennen sie. Ja, das ist ganz Ja, dann unmöglich. muss ich erklären, Christine, sagen es gerade kurz. Ich habe eigentlich ein Metz schon. Ja, nicht? wir haben ein Metz in Und Holzen. ihr macht auch viel in Holzen. Da kommt unsere Präsidentin von der Eurometropol Jesus Mann. her, nicht? Kennen Sie so, kommt sie Ja, raus? ja, das ist unsere mehr. Also ist ja ihre mehr, ja. Aber kommt sie auch, was essen sie Fleisch oder nicht? Doch, Denn mit sie denen, isst die sie Fleisch, momentan doch. zusammen ist, die essen nicht so viel Fleisch. Gell? Sie essen Fleisch. Also ein Scoop für die Sendung. Voilà. Und noch morgen auch viel mehr. Und da ist ja eine andere Stimmung. Ja, da haben wir schon viel mehr Leute. Und wie wir miteinander gedreht haben, jetzt gereiht und geputscht. Zum Glück haben wir durch ein paar Leute gehabt. Ja, es ist wahr, ja. Das ist richtig- Schöne Momente gesehen, Ja, ja. es ist richtig Hast du auch die schön. Brille, hast du noch die Brille, wie du Ja, gekauft siehst du, die hast? Brille, die ist durchbasiert. Ja, ist ein Mann, das passiert miteinander. Ja, Ja, das sowieso. ist nett gesehen, ja. Pierre Veller, ihr braucht keine mehr für Stimmung zu machen. Ihr macht Stimmung überall, wo ihr seid. Das ist Ja. ja ihre zweite Natur. Ich meine, so mit dem André haben wir eine gute Stimmung miteinander gehabt. Ja, Das ist ganz wunderbar. gut. Der Petrus, der ist unmöglich vor der Kamera. Er macht das viel besser wie ich noch, Der wenn ich kennt das sage. sparen, wie du jetzt haben wir das gleich hinter uns, wie du von einem Outfit in der andere hübsch. Ach so. Mit der ganzen Mannschaft. Er hüpft verschieden. Ach so, ja, wir machen Méliès. So, er macht ein Méliès, voilà. Ja, Méliès. Das heißt, das haben wir Méliès gedeift. Das sehen wir da, voilà. So ungefähr geschieht. Das machst du mit allen oder machst du nur Ich mit habe es manchen? oft gemacht, denn Oft das ist gemacht. c'est un raccourci
Raccourci, ein bisschen schöner Raccourci, so, dass man nicht so lang brüscht mit dem Montage, weißt. Und das ist etwas Interessantes, finde ich. Das haben wir so uns gedacht, nicht? Ja, eine Televisionsendung muss immer ein Konzept haben. Es muss ein Konzept und es haben. müssen so Kleinigkeiten sein, wo man... Das ist wie das C'est la Signature, nicht? Mit dem Velo, das ist dasselbe gesehen. Ich habe der viel Rouge von meiner Sendung ist das Velo gesehen, nicht? Das ist dasselbe mit Melia. Wenn wir jetzt einen Garten heute verloren, der Petrus wieder kübst, nicht? Hast du gesehen? Jetzt, du hast nicht nur Sendungen gemacht bei uns, du bist auch Journalist, nicht? Ich bin Journalist in der Redaktion bei uns lange Jahre. In der France 3 Alsace. Und hast auch auf der Nationale ich bin einmal ausgespaziert worden, auf Paris gehen, mit meinem ganz großen Freund Gérard Holz. Der hat mich überall mitgenommen. Er hat gesagt, ich bin jetzt nicht Journalist, ich bin ein Artist. Und er hat mich mitgenommen auf der Paris-Dakar 7 Mal. Der Gérard Holz hat eine kleine Überraschung für dich. Nein, c'est mon English. Jo. Coucou André. Pour moi, regarde, c'est toi. C'est-à-dire tournesol. Tu es tournesol. C'est-à-dire que tu es aussi talentueux que tournesol, aussi gentil que tournesol, et surtout, en plus, tu as le talent de tournesol. André, pour moi, tu as été un grand bonhomme de reportage. Plein d'idées, plein d'efficacité et surtout plein de gentillesse. La gentillesse, c'est super important dans la vie. Et puis avec ta petite barbichette, à chaque fois, tu trouvais le bon moment, le bon sujet, le bon reportage. Tu es un bonhomme formidable. Je te souhaite une pêche à la mouche super pour la fin de ta vie. Coucou André, bonne retraite. Ja, der Gérard Holz ist natürlich eine besondere Erinnerung. Das trifft dich jetzt an. Gérard ist ein ganz lieber, ein großer Mann. Der hat mich immer überall mitgenommen. Und das entgrifft mich jetzt ein bisschen. Ja. Excusez mich. Jetzt haben wir jetzt gleich ein paar zusammengeschnittene Momente vom Paris-Dakar und vom Roland-Garros. Merci vielmals. Dede. Guten Abend zusammen. Hier sind wir in Paris, auf dem großen Sandboden von Roland Garros, einer der größten Tournois der Welt. Und jetzt geht's auf den Tennisplatz vom Central Philippe Chatrier. Hier trainiert Tite Mourier seinen Lieblingsspieler von Basel, der beste Spieler der Welt. Der Spieler von der Schweiz trägt fest Hand in dem kleinen Spieler vom Elsass. Der Roger Federer hat noch nicht Finale gewonnen in Roland Garros. Wir trinken den Tüme für die Station et Senior. André Muller, tout chaud, couvert de sable. Premier Paris-Dakar. André, s'il fallait, on vous présente rapidement. Vous êtes caméraman à France 3 Alsace et vous avez travaillé donc pour France Télévisions 3 semaines. On parle de soleil, il n'y a pas que de soleil sur le Paris-Dakar. Il n'y a pas que du soleil, il y a aussi beaucoup de vent, du sable et des conditions météo des fois difficiles. C'est vrai que c'était une expérience fabuleuse. Mais quelquefois, le passager doit jouer avec l'humeur irascible du chameau. Je fais mal parce que... Qu'est-ce qu'il a eu, le chameau? Méchant. Quant à moi, je ne suis pas prêt d'oublier un taxi pour Tichit. Je suis rentré indemne au bivouac, tout va bien. J'ai montré ma nouvelle maison pendant les 3 semaines, là, pendant mon Paris-Dakar. Ben voilà ma maison. Je vais vous montrer là-bas exactement. Ce sont les toilettes. Mais en ce moment, la chasse d'eau ne marche pas, donc c'est un peu difficile d'aller aux toilettes. Alors là, il est 1h48 du matin, je ne dors toujours pas. Si d'un côté, j'ai les motos qui font du bruit et qui essaient de faire des réglages motards, tout moteur toute la nuit, de l'autre côté, dans les tentes, je vais vous faire écouter pourquoi on n'arrive pas à dormir ici. On est complémentaires, je crois, chacun a son rôle dans l'équipe, chacun fait des reportages à sa manière. Moi, c'était la manière à moi de faire des sujets, des choses simples, un peu naïves. Pascal a sa propre philosophie, rouler avec prudence, en fredonnant une chansonnette bien de chez lui. Reportage André Muller, aquatique et talentueux. Bon anniversaire, André. Ja, das ist der Paris-Dakar, das ist in Erinnerung. Wie viele hast du gemacht? Ein, zwei? Nein, ich mache 8 Stück gemacht. 8 Stück hast du gemacht? 8 Stück habe ich gemacht. Und auch Tour de France auch. Ich habe dort bleiben. Ich habe dort... Ja, das ist eine besondere Stimmung, nämlich auch. Ganz anders. Weißt du, wenn du daheim kommst zu dir, kannst du dich wieder duschen, kannst du dich wieder... Dort machst du das nicht. Und dort ist alles anders, ganz anders. Die Leute sind einfach und lieb. Ich habe da Leute gekannt, die sind alle da, die habe ich alle mit mir. So ist das nicht gesehen. Und der Gérard Holz, merci vielmals, was er gemacht hat für mich. Er hat 100 Journalisten gehabt in Paris und mich hat er überall mitgenommen. Der Mann dreht so,
Das ist meine Sonne und mein Mond, der Gérard. So Und ist das natürlich jetzt die Tour de France. Und vorher zwischendurch wollte ich noch sagen, für unsere 3 Zuschauer, wir haben auch kurz einen Moment Erik Soll gesehen. Erik ist auch ein ganz großer Mann gewesen. Und Wo vor 20 Jahren gestorben ist. Das ist ein ist. gefitzter Mann gewesen. Und wo wir Erik natürlich... Erik, ich denke oft an ihn, denn wir haben so viel Sorge getragen miteinander, hauptsächlich Sport. Und er hat immer den Wille gehabt, alles wieder geschafft, alles wieder gemacht. Er hat es doch nicht geschafft, Kameramann, komm, wir machen alles wieder Reportage. Wir haben es manchmal 5 Stück gemacht, am Sonntagmorgen nicht, oder am Samstag. Am Samstag oben für die Sendung vom Sonntag. Für seine Sendung. Ein lieber Mann gewesen. Es ist Zeit, dass wir ein Stück Fleisch kriegen. Ja. Mit den ganzen Emotionen, die wir hier erlebt haben. Ja, das jetzt kommen wir zu der Christine. Christine, wir haben sie getroffen in der Sendung auf Amerika, Tam. Wo ist es? Überall. Überall. Ja, An und Brühlplatz auf haben wir gegessen miteinander. Am Brühlplatz Und wie? haben wir gegessen, ja. Das sind alle gekommen, die Clochards sind alle gekommen, alle gegessen. Aber nicht nur Clochards. Nicht nur Clochards, alle Kunden, ja. Vor 1,5 Jahren im April 2019. Ein Güter mit der Christine Spiser. Sag mal, du machst schön die Ohrenläppchen. Du bist nett, du willst mal ein bisschen wie die Kamera. Schön, ne? Was ist unser Rezept ganz genau? Millefeuille d'épaule d'agneau. Millefeuille? Ja, Etwas Millefeuille. Einfaches? Ganz einfach. Aber etwas Gutes? Ja, jetzt machen wir den Gurken raus. So. Und jetzt warten wir, dass das Fett vom Agneau ein bisschen vergeht. Ja. Mit den Baronet Agneau, die sind mit der Crème de lin aufgezogen worden. Und da brauchst du gar kein Fett dazu machen. Brauchst du mal ein bisschen Salz und Pfeffer? Ja, das kann man machen. Und sag mal, Christine, dann, du kochst gern? Ich bin nicht so viel Cuisine moderne nicht. Ja, ich... Das ist so wie ein Mann. Und der macht das? Ah ja, das ist ein Koch. Das ist ein Vormann? Ein richtiger Koch. Ah ja. Wir sind nur so ein Lazzi-Käse, nicht? Ah ja. Und was kochst du am liebsten dann? So plat mijoté. So plat mijoté, Ja. Jetzt machen wir das Gingembre. D'accord, Gingembre, los machst du, ich mach dann Knäbli. Ja, Ja. das ist am besten, ja. Du lachst jetzt. Ah ja, so macht man es Ja, da. ist kein Problem. Das habe ich in der Küche gelernt mit Ja, dem Chef. gut, du bist... Das Wort Metzger machen das nicht so, gell? Nein, Metzger drauf, Metzger. gerade ein bisschen drauf, nicht? Wir haben ein bisschen... Voilà, nicht? so. Das soll, glaube ich, gut sein, gell? Ja, das Gingembre. ist gut für... Der Blutdruck, meinst Der Blutdruck, für alles. Nicht? Es gibt gut Kräfte ein. Für manche Leute. Für einen anderen Druck bezahlen. Da wird wieder gelacht. Dann muss Sonntag machen, was wir immer so eine gute Stimmung haben. Es gibt nur einen Sonntag in der Woche, Ja, du das weißt auch, ist, gell? das ist ja gerade das Problem, nicht? Und am Sonntag machst du mich noch arbeiten. Ja, das ist nur mal gesehen für die Zeit, dass man auch reden kann über dem Kochen, nicht? Ja, bien sûr kann man ist, reden. und dass auch gekocht worden ist in dieser Sendung. Da haben wir jetzt aber noch mal Bilder gesehen, wo nicht gekocht worden ist. Aber es ist jede Sendung ein Rezept. Jede Sendung ist ein Rezept gewesen. Ein Rezept, das wir gemacht haben, du début jusqu'à la fin, nicht? Wer hat choisiert das Rezept? Ja. Ja. Ich glaube, jeder Koch hat choisiert. Ja. Ja. Der Petrus hat auch choisiert, was er gewählt hat, nicht? Und dort ist... Dann habe ich noch in der Küche alles dreckig gemacht. Ich sah da ist alles rumgefahren. Dann haben sie alles Wie geputzt. schickt er sich? Ist Prima, flink? wunderbar. Ja, ist das hat sie ist jetzt. nicht wahr, nein. Ich schicke mich gar nicht gut. Also Er hat noch alle 10 Finger. Eine Sendung hat noch nicht gezeigt, das ist das Beste gewesen, wenn er eine Flasche aufmacht. Ich habe es natürlich fies genug, weil ich sage, das macht man doch nicht. Jetzt hat er ein Objekt mitgebracht, Christine. Ja, also meine Schlabori. Nein. Jo. Das ist meine Schlabori. Wow, das ist nicht Das gesehen, ist, ja. ist eine Wunderbar. alte... Das ist richtig, ja, ja, Richtige, aber alte. das ist eine ältere, ja. Das Ja. ist nicht nie gemacht Doch, worden. das ist nicht gemacht. Hast du Das nie ist halt gemacht? schon auf Amerika dann. Ja, hab ich ich halt die schon schon. auf Amerika gesehen mit dem, ja. Und da habe ich wieder eine Schurz mitgebracht. Wow. So mit Angst. Wow, schön. Das ist Ja, da kann ich kochen haben. Voilà. Ist das jetzt ein Ochs oder ist das ein Stier? Ein Stier. Also, Stier. es kommt ganz drauf an, wie man ihn ansieht. Stier gibt es nicht viel bei uns. Das müssen wir in den Süden gehen, wenn man ja. Stierfleisch essen will. Jetzt gehen wir ein bisschen spazieren und nämlich reisen. Du bist gern gereist. Ich habe gern gereist. Ich habe Chance gehabt in meinem Leben. Ich habe viel gerne reisen gehen mit meiner Kamera. Ich bin da der Paris-Dakar, da sind wir da ganz wild Ja. gesehen. Nein, ich meine aber jetzt mit der Sendung mit dem Götter. Mit dem Bist Götter auch? Ah, ja. Zum Beispiel auf Chicago. Ah ja, zum Pierre Zimmermann. Sim heißt man ja. Der ist auch dabei. Bonjour les télégeeks. Das ist eine richtige Intro à la André. Ich bin die
ich bin der Pierre. Zimmermann von Chicago. Um ein bisschen was nicht passiert. Der André hat ein Problem gehabt an der amerikanischen Grenze. Ja, er hat seinen Passport Alsacien gezeigt und dann haben sie ihn ein paar Stunden hucken. Und wie mehr, dass er Elsassisch geredet hat, wie länger hat es gedauert? Ich habe nicht gewusst, dass er ein Television-Superstar ist im Elsass. Lieber André, wir wünschen dir eine angenehme Rücktritt. Weißt du, dass wir immer ein gutes Bett und ein frisches Bier für dich daheim haben? Aber wir müssen noch ein bisschen warten. Ins Foto sieht man noch überall in Chicago. Ja, mal. Salut, bis Sommer. Komm, Kamera, komm! Wir wollen heim auf Gesundheit trinken vom André. Es ist immer windig in Chicago. C'est la ville, c'est la Windy City. Ja. Da ist alles windig. Wie bist du denn gekommen? Sind Elsässer, Ja, weil ich habe vor langen Jahren habe ich mal etwas gedreht bei ihm im Theater, Theater gemacht, der Monsieur Simsin. Da bin ich im Theater gesehen und dort haben wir so Küche gegeben. Dann habe ich ihm gesagt, was ist denn das für Küche? Das ist Étouffe Chrétien, habe ich zu ihm gemacht, er hat es nicht verstanden. Er hat mich bald den Laden ausgeschmissen. Und dann haben wir uns angetroffen, so manchmal in Straßburg, wenn er gekommen ist, hat er zu mir gesagt, ja, komm doch einmal auf Chicago. Ich sage, ja, das ist, mit meinem Patron, das kannst du doch ein bisschen Pulver vor dort fahren, nicht? Mit dem Flieger und so weiter, nicht? Und wir haben auch Probleme gehabt für fahren. Und dann, wie wir an sind gekommen, das ist alles wunderbar. Das ist wie kommst du dazu, am amerikanischen Zoll ein falscher Passport zu zeigen? Wenn man weiss, die haben doch keinen Sinn für Humor, nicht? Ja, weißt, meine 3 Kollegen sind durchgeschlupft, wie kein Problem, mich haben sie gesehen, haben sie mich angehalten. Dann haben sie mich an die Immigration gesetzt, vor 2 Stunden mit der Rastaquer, weißt du, und dann gesagt, du hast ein bisschen so geschmeckt, so komisch in dem Ding. Und ich denke, ja, was ist denn da los? Sie waren nicht gern bleiben. Douanier kann ich ein bisschen Pipis machen. Sit down! Hätte mir den Sack weggeschmissen. Jetzt komme ich ins Gefängnis nicht. Also Chicago bist du gesehen, in Bayern haben wir vorher schon gehört. In Bayern sind wir in Korsika gesehen, wir sind auch in Bretagne gesehen, wir sind in Brüssel gesehen. In Straßburg gesehen. Und auf dem Schiff, im Queen Mary? Auf dem Queen Mary, ja, das stimmt. Wir haben eine Traverse gemacht. Southampton, Manhattan, auf dem Queen Mary. 5 Tage auf dem Schiff. Ein luxuriöses Schiff, das kannst du gar nicht denken. Das ist wunderbar gewesen. Und in dieser ganzen Reise hast du uns Salon getroffen. Nicht? Manchmal Menschen, manchmal auch komische Viecher, nicht? Ja, das ist auch vorgekommen. Zum Beispiel ein Krokodil. Ah, das stimmt, ja. In Afrika habe ich ein Krokodil. Warte mal. Da ist er. Da bin ich verrückt gewesen, ja, das stimmt. Unsere Serie nimmt hier Ende in Afrika. Wir sehen uns vielleicht mal wieder in einem anderen Leben, denn das Biest hat nur eine Lust, sich mich runterschlagen. Also, adieu. Bibel? Ja, ist er tatsächlich lebendig gewesen? Ja, warte, dann haben wir 2 Pulse fressen, gern vorher. Hat er getaut, weißt du? Da habe ich mich gerne auf seiner Tüte und er hat nichts gemacht. Aber ich habe auch gehört, Port vorher, da hat er ein kleines Baby mitgenommen ins Wasser und das war dasselbe gewesen. Das habe ich nicht gewusst, sonst hätte ich das nie gemacht. Ja, wenn Kamera mal Patron, der Patrice Schumacher, hat zu mir gesagt, du spinnst du so etwas machen vor der Tele, manchmal will ich dich verlieren. Ja, und keine Idee, gerne in anderen, was zu lösen. Ja. Also, man soll es nicht nachmachen. Pierre Veller, ich sehe ihn morgen spontan, La Source d'Essence. Ja, genau. Und ich reise auch gern. Ja, ich habe 2 Jahre in Brasilien geschafft, für die Arbeit in São Paulo. Ein französisches Restaurant aufgemacht und gereist im Leben so, für Ferien. Aber Brasilien, ich habe es gewonnen für mich. Das bleibt noch da und ich rede noch Brasilianisch, enfin Portugiesisch. Und es ist Portugiesisch mit einer besonderen Melodie. Ja, das singt sich ein bisschen, ja. Samoleps. André, você me amore. Sabe que é isso, o amor? Et você no meu coração aqui. Wie sagt man Götter? Parabéns. Das hört sich gut an. Jetzt gehen wir einen Sprung auf Morgesprung. Auszug von der Sendung. Sie ist aufgenommen worden 2018, dann auch in seinem Fall jetzt 2 Sendungen gegeben. Die erste schon 2012. Das ist 2, jetzt haben wir gleich einen Auszug davon. André, da ist noch ein bisschen los. Ja, ich hab's gesehen. Ja, die mal dachte. So schöne Pipelle. Ich springe nicht, soll ich jetzt springen? Die sind für uns gewonnen. Aber ich spring's. Was es gibt. Je peux vous offrir un cocktail, mademoiselle? Excusez-moi, monsieur, vous êtes bien gentil, mais pas ce soir. C'est vrai? Pas du tout? Non, désolé. Pas un autre soir non plus. Bon, je suis à une caméra. Quelle chance, aussitôt. Tu, Pierre?
Ich habe auch nicht aufs Dach gekriegt. Noch Minutes. Das ist viel zu jung für uns. Das ist jetzt, excusez mich, das ist jetzt der Rest. Am besten trinken wir es miteinander. Sag mal, du hast alles dunkel da. Käsli sprechen. Ach so, ja. Du hast jetzt ein schönes Zimmer. Du hast doch jetzt hier, du hast auf die Nuss geredet. Ich habe doch ein aurisches Naturzimmer. Ja? Du bist ganz... Geht's auf? Komm mal mit. Ja. Nimm mal, André, wie schön. Machst du Licht an? Ja, ich komm. Nimm mal, André, das große Zimmer, Oh, das Naturzimmer. das ist wunderbar. Ein großes... Und ein so großes Bett, du. Ja, für mich allein. Nur für dich allein. Ja. Aber du bist nicht ganz allein heute Nacht. Ich Ist habe wo? eine kleine Operation fertig. Ah, ja, Was weißt ist das? Schau mal, ein schöner Rest. Ein Rächer, du. Schlaf gut, André. Salut. Das ist doch ein Hundsbummer, der Chef. Hoppla, Kamera. Macht aber zu und schlaf auch gut. Ja, sogar wenn man die Television schafft, hat man manchmal eine Rechnung. Ja, ich habe eine Rechnung gekriegt, ja. Er hat es gemacht mit mir, den Petrus. Wir haben gelacht, mit den 2 Mädchen. Das ist nett gewesen. Ja, aber aufpassen jetzt. Es ist, manchmal kann man Schwierigkeiten bekommen. Ja, das stimmt. Ja, aber der Rest hat nicht geschnarcht. Der Ja, ist guter Kompanie gewesen für mich. Ja. Was haben wir denn für ein Objekt, Pierre? Ich habe 2 Objekte mitgebracht. Also den ersten. Ein Rescher? Ein kleiner Rescher. Ein kleiner Rescher. Ich habe Das mache ich unter meinem Kopfkissen jetzt. Ja. Das kannst du schlafen mit, ja, mit dem. Und Pass auf, nur wenn es unter dem Kopfkissen ist, kannst du dir die Frau geben, gell? Ja. Ich habe aber noch 2 mitgebracht. Wenn ich dir das zeige, was ist das fertig? Ich glaube, du hast schon mal eine Überraschung heimgeschickt zu mir. Oder ich mal zu dir soll kommen. Nee. Nein? Nee. Was ist das? Ein Herz? Ein Carré Blanc. Ah, ein Carré Blanc? Und was ist das Carré Blanc? Weißt du das noch mit dem Montgolfier? Oh ja, Jesus Gott, mit dem wie wir Montgolfier gemacht haben miteinander. Oh ja, das weiß ich noch, wie du auf das Mädel gehüpft bist. Das weiß ich. Man kann nicht alles sagen in der Tele, gell? Man kann nicht alles sagen. Die Nacelle geht und ich habe Ja, mich so gekippt. das ist ja okay, da hätte es keine machen, man ist. Also auf das Mädel geschlupft ist, ein Netzmädel, ein Trutscher ist mal an. Und Ja, das ist das Thema bei euch, ne, gell? Es gibt ja Also, das ganz auf Thema, Mädchen. das gehört auch dazu, gell, Christine? Das gehört dazu, ja. Und dann bin ich da gewesen, habe ich dann voll auf die Frau, das ist ein Pilot gewesen, von der Montgolfière. Und dann ist der andere gesagt, Kamera, nichts zeigen, Carré Blanc. Und, Ja. und auf dem Sendung ist schon gewesen. Ich habe hier Karet mal gemacht, der ist auf dem Mädel, der ist so auf den Kate auch jetzt, Ja, weil ich den Express gemacht. Ein bisschen geknutscht, so, weißt du. Geknutscht ein bisschen, er hat Lust, gehabt, erwischt. Wenn man am Aufnehmen ist, André, da kann man manchmal, nimmt man natürlich mehr auf, als was man unbedingt bräuchte, für eine Sendung zu machen. Ja, Es ja, gibt auch ganz Sachen, genau. wo man nicht durch kann gehen, weil man keine Zeit mehr hat. Und dann gibt es Sachen, wo man nicht durch kann gehen, weil man sich vertrombiert. Oh, ich habe manchmal die Sachen durchgehen, wie manchmal meine Chefin nicht gesagt oder hat gesagt, jo, das kann man jetzt nicht tun, aber ich habe es durchgehen, weißt du? Also jetzt haben wir ein Thema, das ist etwas Spezielles, c'est les erreurs de cuisine. Ah, Jesus, da habe ich viel gemacht. Das ist etwas ganz Spezielles. Na, das gefällt mir nicht so. Ja, warum? Hein? Du musst ein bisschen kleiner machen. Mach so kleiner dann. Voilà, bah, dass in jedem Glas. Ich wurde immer verhändelt, Ein wenn ich Stück koche. Lisch? Immer Du verhändelt. machst nicht immer Ich bin selbst. so Typen Dürre, gell? Ha? Was meinen ihr? Mach mal die Hälfte. Hey, du nimmst zu viel Haut weg. Nein, ich mach mir Gehst Reppen. zweimal aufs Gleiche. Nein, ja, wie machst du denn das? Nicht so Schnapfler, schon einmal so. Hey, siehst du? Das ist schon selber. Nein, ist nicht. Hey, guck mal, ich hab große Stecker und du hast kleine Schnapflerei. Überall fährt das herum und du musst eine Stunde putzen. Weißt du? Schau dann mal. Ja. Hoppla. Ja, was machst du denn da, du? Du bist gerade gut für Schälen, aber nicht für Schneiden. Siehst du, was hat Nein, das heisst, man sieht ganz klein. Häkeln? Ah, das kannst du machen? Wenn wir drehen. Ja, Komm, du das mal machst du her. kompliziert bei Voilà. dir. Du. Eine Grumbeer für einen Liter? Ungefähr, ja. Und dann schäle ich sie gut so? Nein, du musst nicht schälen. Ja, warum? Du musst schälen lassen, du hast ganze Vitamine drin. Ach so. Ja, Da und bist du es grad- gibt dann auch die Farbe bei der Suppe. Ah, du bist ganz so. Da haben Ja. wir wieder etwas gelernt. Siehst du, Kamera? Musst du es einfach klein verhäkeln? Ja, kannst du Ja. einfach. Aha, d'accord. Mit deinen satten Kräften. Voilà, das ist ein bisschen So, Geschmack. jetzt mache ich noch die Würstchen hin, gell? Nein, nicht gleich, Ah, nicht nicht? gleich. Jetzt Warum zuerst nicht? musst du die Suppe kochen, sonst wären deine Würstel ganz, Ach so, ja. Und das ist auch der ganz weich und das das ist Bauernspeck. geräucherter Speck. Der schmeckt gut, ja. Das kommt noch in die Suppe, weil die Suppe machen wir Gemüse später. gekocht haben. Voilà.
Wie springt auf die Decke? Bei dem müssen wir sich immer konzentrieren. Und also, wir haben erfahren, die Schäle von der Grumbeere, das ist gut für die Vitamine. Ja, das stimmt. Dafür füttert man so die Kinder, nicht? Kinder, ja, bei dem sind Kinder so schön. Die Idee, wir kommen so langsam ans Ende von dieser Sendung. Jetzt wollte ich noch etwas fragen, was machst du momentan? Man weiss, man hat es gesehen, du bist eine sehr aktive Person. Was machst du im Leben? Also, das mit dem Garten, das glauben wir dran nochmal. Ja, das ist nicht so, das mache ich nicht so. Nein, was ich jetzt mache, seit ein paar Monaten, habe ich da die Edition du Sinn von Straßburg, die haben mich kontaktiert. Der Christian Riel hat mich schon ein paar Mal gefragt, ob ich ein Spös will schreiben. Also nein, ich habe erst Spös geschrieben, ich habe einen Weltpreis bekommen, ich habe viel verkauft im Elsass. Ich habe das schon gemacht, ich möchte das nicht mehr machen. Und der schöne Tag hat gesagt, komm mal zu mir, trink mal einen Kaffee. Hat er mich gefangen. Und da hat er mir so viele Leute vorgestellt. Der Gérard Leser, die ganzen Leute, die mit mir arbeiten können, Fotografin, Graphist. Dann habe ich nur ja können sagen. Dann habe ich 50 Sendungen recherchiert, wie sie mit dem Mai schrieb, und das mache ich bald da wie Ort. Und ich habe jetzt bald fertig, 1 Monat da, wenn die Sendung durchkommt, ist mein Buch fertig geschrieben und dann wird's gemacht mit dem Graphist und so. Und es gibt jetzt, wenn ich das sage, es gibt etwas ganz Schönes. Und ich denke mir, ich hoffe, du lässt mich mal... Natürlich kommst du auf Sondheim, dass man dich doch... wenn das rauskommt. Dass wir deine Inhalte zeigen. Ja, die Gaspiem für dich, die sind alle drinnen da, die ganzen... Er schafft schon, jetzt hat er schon... Er kommt auf den Merik, auf die Robertsau, bei der Christine und so. Wenn ich dort ankomme, lass doch nicht mehr haben, den Petrus. Wir kommen ans Ende von der Sendung. Vielmals merci. Kann ich gerade Merci sagen? Ja. Im Jean-Pierre Stucki, das ist der Papa von dieser Kochsendung. Und dann habe ich so zusammen in der Gang gesagt, wir müssen etwas Kochsendung miteinander machen. Vielmals merci, als wir das miteinander gemacht haben. Das war ein netter Moment. Jean-Pierre hat das Programm geleitet, Zellemols. Jean-Pierre Stucki. Heute ist Fanny Klipfel. Das ist natürlich, meine Chefin gewesen. Sehr eingesetzt. Jetzt kommen nur die zwei dazu, dass wir alle ein schönes Familienbild haben, zum Schluss von dieser Sendung macht. Mit einem Meter müssen wir inhalten, gell? Sonst kriegen wir wieder Brief oder SMS, wie sie jetzt machen. Alles Gute, Dede. Merci vielmals, es waren so schöne Momente. Excusez mich, ich habe ein bisschen Mühe vorher, denn der Gérard Holz wie die ganze Leute sind alle da in meinem Herzen. Das sind alles so lebende Leute, wie ich alle angetroffen habe. Und mit denen, die sind bei mir so wie so rüberweich sind unter mich und die vergesse ich nie. 215 Sendungen sind es gewesen, auf 10 Jahre natürlich. Aber das Leben geht weiter, die Television geht weiter. Genau. Nächste Woche gibt es einen speziellen 24 Heures du Mans und die Sendungen fangen an in 14 Tagen. Ein guter in alle. Salut zusammen. Salut zusammen. Merci, dass ihr da seid. Merci für alles. Das ist nett gewesen.